Heute gibt es wieder eine Bausatzvorstellung, diesmal Coldwind von Masterbox. Das Set enthält 5 deutsche Infanteristen in Winteruniform, Zeitraum 1941 bis 1942. Das ist eine sehr interessante Szene. Hier seitlich noch eine Abbildung vom Gefrierfleischorten. Bauplan ist hinten auf der Schachtel drauf. Finde ich auch völlig ausreichend, da muss nicht extra Zettel dabei liegen. So, zum Inhalt sind hier 2 Gussäste drin, für insgesamt 5 Figuren. Der Guss ist gut, es gibt bloß ein paar Stellen, wo etwas Grat auftritt, wegen den Gussformen, aber den kann man leicht wegkratzen. Zur Not kann man auch ein bisschen Spachtelmasse auftragen. Also die Detaillierung ist eigentlich ganz gut. Was mir nur auffällt ist, dass an den Helmen so kleine Dellen zu sehen sind. Das sind halt so Sinkstellen vom Plastik, das ist jetzt nicht so schön. Da heißt es entweder einfach spachteln oder Helme benutzen, die man halt über hat in der Restekiste. Für 10 € 5 Figuren, das ist eigentlich ein ziemlich gutes Preis-Leistungs-Verhältnis. Wenn man jetzt zum Beispiel das mit Dragon vergleicht, wo man 12 € zahlt für 4 Figuren. Also das ist schon ganz okay, und vor allem die Szenerie ist ja doch sehr emotional, da kann man sehr schöne Dioramen mit bauen, die ein richtig das Blut in den Adern gefrieren lassen. Also auch breites Einsatzfeld für die Figuren. Ich denke mal, da finden die meisten Modellbauer gute Verwendung dafür. Also ich kann das Set auf jeden Fall weiterempfehlen. Das sollte jetzt auch eigentlich überall verfügbar sein mittlerweile. Das ist erst vor ein paar Monaten erschienen. Und ja, macht einen guten Eindruck, das Set.